Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Wir hocken hier neben der lieben Eridia. Sind kurz davor, eigentlich die Quest abgegeben. Wir haben in der letzten Folge den lieben Nikolon müssen irgendwo go eskortieren. Er ist da hinten irgendwo am Schnürreln mit dem lieben Uther. Und ist schon völlig am Übergehen gewesen und jetzt haben wir ihn da angebracht und jetzt schauen wir mal weiter, wie es mit der Eridia läuft. Ein verlorener Jünger. Ich habe gesehen, wie Uther mit Jünger Nikolon gesprochen hat. Sollen wir ihnen das erzählen? Okay, machen wir mal. Uther, der Name kommt mir bekannt vor. Vielleicht der Aspirant der Devos unter ihrer Fittiche nahm? Seltsam, dass sie ihren wiedererkannt habt. Wahrscheinlich, weil er aus eurer Welt stammt. Der Tempel kann euch Frieden bringen, wenn ihr Also ich glaube, mit der Vermutung, dass der liebe Uther der Lichtbringer ist, könnte noch gut kommen. Aber dafür kommen wir jetzt einen neuen Gürtel über. Nice. Unterstützt Eridia bei der Läuterung von Jünger Nikolon. Ja, den müsst ihr wirklich läutern. Der ist total am Übergehen gewesen. Passt auf die Aber wir Provosten ziehen auf. jetzt gerade mal noch schnell Kommt, den da befreien an. wir den Jünger von seinem Schmerz. Let's go! Danke. Bitte, bitte! Oh, Du hast es eindeutig Ich war in nötig, du verlierst langsam nämlich Kontrolle über dich selber. Du bist ja völlig unzufrieden mit dem, was da so genau abgeht. Gut, ob es richtig oder falsch ist, das weiß ich ja selber auch nicht. Aber wie es aussieht, hat das seit Ewigkeiten so funktioniert in dem Todesreich Wir und jetzt fangen plötzlich an, soll es wenn nicht mehr ihr bereit funktionieren. seid. Mit wem muss ich denn reden? Ja, ich bin bereit. Let's go. Ich bin ganz Ohr. Warum wird Pelagos so ausgeschlossen? Er ist empfindlicher als viele andere, wenn es um die Läuterung geht. Ich will nicht, dass er vom Pfad abkommt. Was wir jetzt tun, wird womöglich nicht schön anzusehen sein. Aber ihr macht mir den Eindruck, als könne euch nicht so leicht erschüttern. Ich verstehe. Ja, Geht und Eridia, dient. wir sind parat. Ihr kennt das Ritual, Jünger. Öffnet euren Geist. Möge die Vesper ihn läutern. Was? Oh, ja gut, ich. Ah, warum tut das weh? Weil du da, wie es aussieht, sehr viel Ungewissenheit in dir drinnen trägst. Was nicht gerade das Beste ist. So, tun wir den Fokus wechseln da. Hallo. So, dann tötet den mal schnell und den da. 2000 Leben schon verloren für nichts. Bleibt ruhig. Vertraut auf den Prozess. Vertrau auf den Wie soll ich Prozess. dem Prozess vertrauen, der unsere Aspiranten zu Staub zermahlt? So, das Mal machen wir es aber anders. Dass die mir nämlich da nicht die ganze Zeit gegen den Keks gehen beim Nachlaufen. Und wir da nämlich in Ruhe mal können die ausschalten, plus minus. Der will auch schon nicht mehr. Die greifen immer mich an. Drachenfalken, Agro heben. So. Genau, da muss ich auch nicht mehr viel machen. Weiter? Es gibt für euch nur einen Weg, Jünger. Und zwar vorwärts. Durch diesen Schmerz. Tut das denn so weh? Wie ertragt ihr das? Wie könnt ihr Ich sie muss ungerührt zuerst etwas leiden sehen? anvisieren. Tut das so weh? Also er ist wirklich völlig am Verzweifeln, ob das Richtige ist, was da los ist. Aber ich sage immer noch das Gleiche. Die machen das seit Äonen. Die machen das schon so seit Ewigkeiten. Wieso soll es denn jetzt nicht mehr funktionieren? Es hat doch vorher auch immer funktioniert. So. Geht's noch weiter? Glaube bindet uns alle. Dieser Pfad ist uns bestimmt. Wir werden fallen. Wir alle. Dieser Pfad führt ins Verderben. Also eben, er ist voll überzeugt, dass das nicht mehr der richtige Weg ist. Wahrscheinlich hat wirklich der Uther ihm irgendetwas gesagt, wo nicht mehr so, wo ihn völlig aus der Bahn gerührt hat. Aber die Frage ist, wenn das ja vielleicht wahr wäre, warum unterstützen wir denn die und nicht ihn? Und sagen, hey, los, das stimmt etwas nicht, das ist mega komisch da. Ändert mal etwas an dem. Ich kann sie nicht retten. Nicht einmal mich selbst. Der Typ ist voll am Verzweifeln, der ist voll durch. Gefallener Jünger Nikolon, er ist zu einem gefallenen Engel geworden, sehe ich das richtig? Nein! Geht es euch gut? Wenn das wirklich der einzige Weg ist, dann werde ich einen anderen finden. Ich Und kann er ist euch blau. Nicht helfen. Aber vielleicht der Tempel der Loyalität. Es ist schon zu spät. Sie kommen. Und ich werde an ihrer Seite stehen. Wer kommt? Also, er sieht aus wie der Uther vorher, mit schwarzen Flügeln und so. Also, wie es aussieht, ist der Uther ein gefallener Engel. Das kommt mir wirklich so ein bisschen vor. Himmel und Hölle. Eure Bürden vor Was mir. ist? Stimmt etwas nicht? Nicht ich. Iridia! Die Schutze! Sie. Wir werden angegriffen. Oh, jetzt kommen genau die, die hat er gemeint. Okay. Jetzt redet es davon, das bringt gar nichts mehr und bla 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 mit dem weiss nicht was. Aber sie bringen einen nach dem anderen um. Jawohl, okay. Was Eridia, wir werden angegriffen. Quest beenden. Gib mir eine Quest, um das zu klären. Läutet die Vesperglocke der Einheit und die Vesperglocke der Harmonie. Annehmen. Die Hand der Läuterung. Läutet den Tempel der Einheit, indem ihr Feinde vernichtet. Mildert alle Okay, wir haben da eine Anzahl, die wir müssen ändern müssen. Also das geht auf, eine Prozentzahl. Ich finde es gerade lustig, weil er hat jetzt die ganze Zeit davon geredet, ja, die Jünger werden da niedergemacht und bla bla bla. Aber die Dunklen greifen die eigentlich an und töten die und kumpen denen auf den Kopf rum und machen ja eigentlich gerade nichts Besseres. Also er schließt sich jetzt gerade solchen an, die nicht gerade wirklich besser sind. Ja, kämpfen wir ganz kurz da, dann haben wir ein bisschen Unterstützung. Nein, die helfen nicht, die schauen noch zu. Da können wir gerade so gut auch uns einen anderen Weg suchen und statt darum kämpfen. Wir müssen ja irgendwelche Glocken sowieso läuten. Dann gehen wir mal Glöckli läuten. Dann haben wir nochmal eine Quest. Gehen wir mal die noch annehmen. Wenn mich die Nudeln nicht angreifen würden. Erzählt mir eure Sorgen. Tötet drei Aufgestiegene der Verschmähten. Ah, das sind in dem Fall die Verschmähte. Das sind einfach Verschmähte. Okay. Die machen aber noch guten Schaden. Die machen aber jetzt wirklich noch guten Schaden. Ah. Aha, da haben wir einen Auferstiegenen. Wie viel Leben? 73.000! Und sonst läuft's. Ah, dafür haben wir noch so einen Speer. Okay. Aber ich würde sagen, ich heile jetzt die mal. Wir benutzen jetzt mal noch Ummantelung, dass wir die später nochmal einsetzen können. So. Ah, wenn ich das einsetze, sind die Drachenvolk eh gerade wieder voll geheilt. Okay. Aber da kommt der andere auch gerade noch rein. Mit dem Drachenvolk direkt nochmal heilen. Die sind nämlich nicht mal nicht ohne nichts. Voilà, 18% haben wir schon mal. Okay, und jetzt versuchen wir den mal rauszufischen. So, weißt du, wir setzen jetzt mal unsere Fähigkeit da noch ein. Jetzt habe ich ihn doch mit dem Speer abgeschossen. Wieso steht er noch so stark? Ich dachte, dann wird er vielleicht geschwächt oder so, aber okay. Okay, die Hälfte vom Leben haben wir erst. Also es geht noch ein bisschen etwas. Oh. 4000 Schaden! Also wahrscheinlich machen wir durch das einfach mehr Schaden, wenn wir den einsetzen. Wir looten den natürlich noch ganz kurz. Gegen vier gleichzeitig kämpfen ist dumm. Da können wir noch irgendjemanden befreien. Was müssen wir da machen? So, retten. Nice. Und dann machen wir uns da runter auf den Weg. Da unten hat es einen Punkt. Ah, zu dieser Glocke, die müssen wir gehen läuten. Okay, wenn wir die müssen läuten, dann machen wir uns auf den Weg dort runter. Dann können wir die Quest gerade gleichzeitig erledigen. Dass die jetzt da einfach angreifen. Das sind doch alles Schabracken da. Hey. So. Da läutet mir auch gerade noch jemand an. Jetzt musst du kurz einen Moment warten. Jetzt bin ich beschäftigt. Jetzt bin ich beschäftigt. Da haben wir nochmal eine Quest. Sammelt sechs dunkle Predigten. Hä? Annehmen. Euer Questlog ist voll, schon wieder. Ich habe doch alles Mögliche abgesagt. Weggedruckt schon mal. Machen wir die mal noch schon weg da. Annehmen. Okay. Ich muss zuerst etwas Wir müssen die Glocke läuten. Und da hinten haben wir, glaube ich, mal so einen Auferstandenen, hä? Dann erledigen wir schnell den Auferstandenen. Oh, ich muss das noch einsetzen, sonst sind wir, glaube ich, ein bisschen am Viertel. So, la. Jetzt hätten wir noch den Mantel im Notfall. Bevor die Drachenfalken sterben, setzen wir das ein, dann sind die Drachenfalken nämlich auch wieder voll geheilt. So, la. Das haben wir erledigt. Dann können wir da noch irgendein Fragment, dunkle Predigt einsammeln. Haben wir da gerade nochmal eine Predigt da vorne? Und da hinten haben wir nochmal so einen Engel. Okay. Jetzt müssen wir irgendwie da ankommen. Das heisst, wir töten jetzt eigentlich jeden mal weg da. Das sind aber ein bisschen viele meine Drachenfalken. Ah nein, ich habe gemeint, die da hinten hat es auch gerade gepullt. Aber wie es aussieht, haben wir da ein bisschen mehr Glück gehabt. Da hat es nicht festgenommen, meine Dings, meine Fallen. Nein. So, wir töten zuerst mal den Grossen. So. Jetzt kümmern wir uns um die Kleinen. So, dann tun wir noch schnell. So, genau. Dann looten wir auch noch schnell alles. Ich hoffe, alles gelootet. Jawohl, dann können wir nämlich da nochmal so eine dunkle Predigt einsammeln. Die Verschmähten möchten, Und dann kämpfen wir uns jetzt eigentlich da richtig dafür, hä? Machen wir das so. Ich kann das nicht angreifen. Ich lasse euch jetzt mal schon so angreifen. Mal schauen, ob das funktioniert. Wenn ich sie nämlich in den Kampf hineinschicke, dass sie wirklich von Anfang an den Aggro haben. Jawohl! Das heisst, ich muss wirklich mehr so arbeiten. Ich habe mir die ganze Zeit gedacht, das könnte ich mal noch ausprobieren, wenn ich sie zuerst losschicke. Also gut, bei dem hat es jetzt nichts gebracht, da, bei dem auch nicht. Aber wenigstens für kurze Zeit haben wir können den Aggro auf sie ziehen. So, sie haben den Aggro wieder, nice. Und voilà. So, weiter geht's. Dann picken wir uns den da. Da haben wir nämlich noch zwei dunkle Dinger. Dann würde ich sagen, schauen wir, dass wir die noch schnell einsammeln können. Wieso geht das nicht? Meine Dings funktioniert nicht bei denen. Meine Fallen. Und der greift mich jetzt trotzdem auch an. Ich verstehe es ab und zu nicht mit dem Aggro, wie das genau abgeht. Ich verstehe es wirklich ab und zu nicht so ganz. So, da eine ist am Magier noch am Aufräumen, das heisst, wir machen gerade da weiter. Ja, das habe ich erwartet. Wieso hebt sich nicht fest? Funktionieren meine Fallen nicht bei denen? Doch, die hat es festgehebt. Wieso dich nicht? Komisch. Gerade momentan ist alles ein bisschen komisch, wenn ich da versuche, etwas einzusetzen. So, die Rekrutut haben wir weggenommen. Dann tun wir den noch schnell öffnen. Dann können wir die noch schnell retten. So. Dann haben wir die noch schnell gerettet. Der ist gerade im dunklen Pergament. Und dann würde ich sagen, komm, das holen wir uns auch noch schnell. So. Und dann würde ich sagen, wir tun das mal einsetzen und let's go. Vielleicht haben wir ja Glück und der Magier mischt sich auch noch rein, dann geht das alles gar noch ein bisschen schneller. Zack, zack. Nice, ah, schon erledigt. Schade, hast du noch mitgeholfen? Oder hat sie mitgeholfen? Ich habe es nicht gesehen. Ich hätte es nicht gesehen. So, 89%. Retten! Jetzt fehlen uns noch Ein Pergament, ein Glocke, wo wir läuten müssen. Die Quest kann man sogar gerade da abgeben. Ah, da haben wir gerade noch das Pergament. Nice. Dann sammeln wir noch schnell das Pergament ein und dann müssten wir noch eine Glocke läuten. Eine neue Ordnung beginnt. Entscheidet, wo ihr Ah, bist doch einfach mal ruhig, du Nudeln. Ihr sind da gerade alles im Ausmerzen von den Jüngeren bis weiss nicht was und redet davon, mit ein neue Dings giltet und wir sind besser. WTF. Dann greifen doch nicht einfach die armen Leute an. So, den retten wir nämlich noch schnell. Der tut mir gerade leid. Jö. Komm. Glocke, wo ist denn die Glocke, die nächste? Versuchen wir uns mal da durchschleichen, dass wir da nicht alle Aufmerksamkeit auf uns ziehen. Da oben. Okay. Mal schauen, ob wir da sterben. Boom. Glocke geläutet. Wir hauen ab. Wir hauen ab. Let's go, wir hauen ab. Wieso hat sie nicht festgehebt? Nein! Oh Mann, schade. Ich habe gehofft, dass wir da wirklich einfach schnell rein und wieder rausrennen und schaffen es vielleicht abhauen. Aber wie es aussieht, ist das nicht der Fall gewesen. Mann, schade. Aber wenigstens sind wir da schon oben runtergekommen. Das ist doch schon mal ein Vorteil. So. Es fehlt uns eh 99% geläutert. Das heisst, wir müssen sowieso nur einen Gegner töten. Dann töten wir den erst noch schnell, komm. Dann haben wir nämlich alles abgeschlossen. Nice. Aufgabe abgeschlossen. So, ab aufs Mount. Und weiter geht's. Hey! Ich brauche ein Hey! Ich habe kein Ziel. Geht's noch? So. Komm, stirb. Nice. So, let's go. Gehen wir mal schauen, was so weitergeht. Wir haben alle Quests abgeschlossen. Da vorne irgendwo wartet sie auf uns. Und dann schauen wir uns mal an, was die genau von uns wollen. So, rein in die Meute. Das Mal haben wir uns nicht aufhalten. Wir sind auf unserem Mount. Das heisst, uns kann nichts aufhalten. Let's go. Da hinten haben wir an zum Abgehen und Eridia. Und da vorne ist eine Verschmähte. Okay, das könnte noch spannend werden. Das könnte noch richtig spannend werden. Das könnte aber jetzt noch richtig spannend werden. Let's go. Quiz beenden. Quiz beenden. Und Quiz beenden. Stell Lisonia und läute die großen Vesperglocken. Let's go. Ich muss mit eurer Anführerin reden. Wir werden euch unbeschadet passieren lassen. Oh nein, das ist aber lieb von euch. Oh, ihr Gnädigen. Danke viel mal, dass ihr uns da einfach passieren lasst. Bringt die anderen in Sicherheit. Los! Das heisst, wir gehen hier jetzt mal hinten an. Wir gehen jetzt hier in den Bereich, wo die da sich gut aufgestellt haben. Also wenn wir gegen die kämpfen müssen, sind wir ziemlich am Viertel. Die haben auch ziemlich viel Leben alle am Start. Darum hoffe ich, dass das jetzt nicht eskaliert. Sali! Euch erkenne ich überall. Hand der Loyalität. Wir haben euren Tempel erobert. Euer Paragon wird bald ihr Ende finden. Schließt euch mir an und wir fliegen wieder gemeinsam. Ich bin bereit, let's go. Die schnurren mir zu viel. Ich habe eine Idee. Festhalten. Ja, let's go. Wir sind in Unterzahl. Die verderbten Stimmen der Vesperglocken ermächtigen sie. Ja, und was muss ich jetzt machen? Gegen alle kämpfen. Aber vielleicht können wir die Vespern wiederherstellen, solange sie abgelenkt sind. Ja, let's go. Ich will euch nicht töten, mein Seelenband. Ist das gerade ein Bug? Aber wenn ihr mich zwingt... Was muss ich denn machen? Warum tut ihr das? Hallo? Ihr kennt den Grund. Ihr müsst nur die Wahrheit akzeptieren, die vor euch. Ich halte die Oh, jetzt. Verschmähten in Oh. Schach. Läutert Das ist die wirklich noch Glocken scheiß mit meinem Zuhören Hammer. gewesen. Ich bin jetzt gerade voll nicht mehr Lasst ihre rausgekommen. mächtigen Stimmen erklingen. Ja, let's go! Hau mir den Hammer! Komm! Komm rühr! Bumm! Nice! Welche Wahrheit könnte jemals ein solches Massaker rechtfertigen? Das ist ja so, aber das ist jetzt, was wir vorher schon gesagt haben. Wegen eures Tempels 1000 kleine Tode sterben, Eridia. Aber ihr tötet jetzt gerade alle. Der Prozess der Läuterung ist absichtlich nicht einfach. Aber er macht uns besser. Er hat auch euch besser gemacht. So. Gong, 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 gong. Nice. Nur noch ein. Noch ein paar ausgeschaltet. Bleibt konzentriert. Und doch Ich blieb kann konzentriert, mich mach dir nicht keine an mein Sorgen. Leben erinnern. Oder meine Familie. Aber es ist Wir doch gut nach dem müssen Tod, wenn man die vergessen, um die Erinnerungen Seelen ohne loslässt. Urteil zu leiten. Das wisst Ich weiss ihr. nicht, was die da labern, aber es ist wirklich. Der Ich stehe irgendwie Pfad auf der ist Seite von der falsch. anderen. Und dennoch folgt ihr ihm blind. Ich werde euch die Augen öffnen. So, Es drei gibt Glocken noch geläutet. Rettung für euch, Lysonia. Haltet ein. Wir sind noch nicht fertig. Ja, ich glaube, wir sind wirklich noch nicht fertig. Ich glaube, ich muss dich mal übers Knie Wartet. legen und dir ein bisschen das Viertel versohlen. Dass du einfach mal ein bisschen. Das ist einfach dumm. Das ist einfach dumm. Da gibt es andere Lösungen als Gewalt. Nein, ehrlich. So. Ihr könnt sie nicht mehr retten. Sie hat die Wahrheit erkannt. Eridia. Hä? Ist das nicht die, die wir vorher gerade noch gehabt haben? WTF? Beschäftigt euch etwas? Neue Armbrust, mega viel neuer Schaden, besiegt Sonja. Ich bin hier. Let's go! Falls ihr mich braucht. Steh bereit, let's go! Töten wir sie, ich will meine neue Waffe. Muss sterben. Ihr werdet euch nicht einmischen. So. Die kleine Madde, der zeigen wir jetzt, wer der Baba im Haus ist. Liegt in Trümmern. Die Verschmähten werden uns befreien. Welche Verschmähte, was laberst du? Du bist gerade aber Tausende am Töten da. Ich muss Also aber Tausende sind es ja nicht, aber ein paar Hunderte. Ich kann sie leider nicht mehr unterbrechen. Ich kann nichts mehr zu unterbrechen. Suchen wir mal. Oh, ist schon fertig? Der Schlund. Du schaffst mit dem Schlund zusammen. Ja, dann bist du aber erst recht wirklich nicht mehr so ganz auf dem Weg. Das kann nicht sein. Hä, ich bin da völlig. Ihr wart dumm, die Macht eines Paragons herauszufordern. Ja, die ist, wie es aussieht, ziemlich gut, hä? Ich werde Zeig's ihr. eure Wahrheit kennen. Die geht ja ab. Gib ihr! Eure Stunde Holt meine neue wird Armbrust. schlagen. Das hier hat erst begonnen. Das sehen wir noch, Lisonia. Das sehen wir noch. Schade, dass sie dich da wegflügeln, das hätte ich nie gemacht, aber das sehen wir eindeutig noch. Was So, beobachtest Questbände, neue Armbrust. Das ist ein Echo ihrer tiefsten Erinnerung. Flieht mir wie das Pony So erfahren wir den zur Grund für ihren Reflexion der Reinheit. Was, ich kann mit ihr fliegen? Ja, let's go. Geht und dient. Ah, wir Meine ziehen schon mal unsere neue Armbrust Ihr an. müsst hier bleiben, bis ihr euch erholt habt. Ich Legt werde zu eure euch Bürden vor zurückkehren. mir nieder. Ja, let's go. Ich hab doch gesagt, wir können losfliegen. Ja, mein Paragon. Lysonias Essenz wurde vom Schlund entstellt. Aber vom Wir müssen Schlund, die arbeiten verstehen, mit dem was hier Schlund passiert zusammen. ist. Also die sind wirklich nicht mehr ganz bei der Sache. Und wo geht es jetzt genau? Da führen. Reinheit geht vor. Ah, die sind wirklich nicht mehr bei der Sache. Sie tun sich mit dem Bringt Schlund dieses verbünden. Fragment zum Gedächtnisraum, wo wir die Erinnerungen aller Kyrianer verwahren. Okay. Sollte doch machbar sein. Mit etwas Glück führen uns Lysonias Erinnerungen zu den benötigten Antworten. Das sollte doch machbar sein. Ich berichte der Archon, was hier geschehen ist. Und Wiedergutmachung für die Gefallenen ersuchen. Alles klar. Ja, die sollen mal langsam etwas machen, die Archon da, die Chefin von da. Und sonst soll sie mal ein Wörtchen mit mir reden und dann kommt alles wieder gut. Macht euch doch keine Sorgen. So, da landen wir wieder. Danke vielmals fürs Mitnehmen. Gepriesen sei die Archon. Der Champion ist unversehrt. Ja, aber du hast das Gefühl, also ich lasse mich doch nicht von so etwas niedermachen. Clea geht mit zu den Archiven. Ich muss zur Elysischen Feste fliegen. Let's go. Viel Spaß. Meine Jünger werden hier gebraucht. Und ich muss sofort die Archon informieren. Geht und dient. Und zwar schnell. Alles klar. Danke dir vielmals fürs Mitnehmen, gell? Mega lieb von dir. Aber ich würde mal sagen, wie es weitergeht, das schauen wir uns in der nächsten Folge an, wenn es wieder heisst, Runde World of Warcraft mit eurem Schweizer. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten, wenn es euch gefallen hat. Ein Abo nicht vergessen, ein Like nicht vergessen, ein Kommentar, wenn ihr wollt, irgendetwas Dummes dazu beitragen. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Abend bis in der nächsten Folge. Danke vielmals und ciao!